Sajt d'Mami zu der kli Emma. Immer wenn du mich ärgerisch, bekomm ich mehr graui Haar. Luegt Emma ihre Mutter mit ganz grossen Augen an. Oh, was hast denn du mit dem Grosi gemacht? Oder kennt ihr den? Der Dominik kommt stolz von der Schule heim und blöfft chli vor seiner kleinen Schwester. In der Schule lernen wir jetzt Algebra. Sie staunt. Oh, cool. Und was heißt guten Tag auf Algebra? Oder wisst ihr das? Was sagen zwei Eskimos vor dem Kühlschrank? Hinein in die warme Stube. Kennt ihr den? Der Simi und der Lorenzo gehen zusammen spazieren. Plötzlich sagt der Simi: Du, das ist doch der Arm vom Köbi. Ja, sagt der Lorenzo, das ist der Arm vom Köbi. Die zwei laufen weiter. Da sagt der Simi plötzlich: Du, das ist doch das Bein vom Köbi. Ja, sagt der Lorenzo, das ist das Bein vom Köbi. Die zwei laufen noch ein bisschen weiter. Da sagt der Simi plötzlich: Du, das ist doch der Kopf vom Köbi. Ja, das stimmt, das ist der Kopf vom Köbi. Oh, hoffentlich ist ihm nichts passiert. Lass mal zu. Ich weiss noch einen vom Restaurant. Herr Ober, ich hätte gern ein steinhartes Ei, ein rohes Ei, einen verkohlten Toast und eine grusige Brühe in einer Kaffeetasse. Oh, ich weiss nicht, ob ich das machen kann. Ja, aber gestern ist es ja auch gegangen. Oder kennt ihr den? Die Schwester kommt ganz aufgeregt von der Schule heim. Du, Marco, weisst du was? Und sagt er, nein, was ist? Ja, ich habe die Hauptrolle in unserem Theaterstück in der Schule. Ja, wie heisst's? Die Schöne und das Biest. Dann sagt er, aha, interessant. Und wer spielt die Schöne? Der Lehrer sagt zu der Deborah: Deborah, zähl mir ein paar Tiere auf. Sie fängt an. Kätzli, Hündli, Häsli, Rössli. Der Lehrer unterbricht sie aber. Lass doch das Li weg. Auf das aber meint sie Eichhörn. Wisst ihr denn, was der Unterschied ist von einem Floh zu einem Elefant? Nö. Der Elefant kann einen Floh haben, aber der Floh kein Elefant. Oder der, da sagt einer: Herr Ober, an unserem Tisch hat's gar keinen Stuhl. Ja, Sie haben ja auch nur einen Tisch reserviert. Und wie's mit dem? Der Samuel war seit 2 Tagen nicht in der Schule gsi. Am 3. Tag bringt er eine Entschuldigung mit für seine Lehrerin. Im Brief steht: Mit diesem Schreiben entschuldige ich das Fehlen meines Sohnes in der Schule. Er war sehr krank. Hochachtungsvoll, meine Mutter. Ich habe auch noch einen mit dem Schwänzen. Kommt der Fritzli von der Schule heim, sagt die Mutter. Die Lehrerin hat sich heute über dich beschwert. Er so, das kann aber gar nicht sein, ich bin heute gar nicht in der Schule gsi. Der James Bond geht im Wald spazieren. Plötzlich sieht er einen Schatten und ruft, mein Name ist Bond. James Bond. Wer bist du? Nachher ruft der andere, mein Name ist Lee. Schmutzli.